So, sag ich mal heute. Wir haben hier so aufgebaut in der Bühne und ich habe ganz viele Geschenke schon bekommen von euch. Ich habe mich mega gefreut. Ich sehe jetzt nicht alle, die mir heute schon Geschenke gegeben haben. Aber ich sage jetzt schon mal vielen, vielen Dank. Ich habe mich über jedes Mal gefreut. Ja, ja, oh, ja. Vielen Dank. Und zwar, Freunde, aufgepasst. Man will ja auch so ein bisschen immer Party machen an seinem Geburtstag. Und deswegen spiele ich jetzt einen Song. Den habe ich ursprünglich geschrieben, weil ich. Es war ein Lockdown und ich habe so das Tanzen so krass vermisst. Ich weiß nicht, ob es euch ähnlich ging, aber gerade so einfach mal im Club sein, so voll im Moment versinken und so einfach abdancen. Und ihr müsst wissen, ich bin echt relativ lausiger Tänzer. So. Aber ich habe halt Bock so. Ich genieße das total, aber es sieht ja noch nichts aus. Und deswegen wollte ich einen Song schreiben, der mich einfach selber so zum Tanzen singt und das so ein bisschen ausnutzen, dass ich ja einfach zu Hause dann tanze und es keiner sieht. Und das hat richtig gut geklappt. Ich hab die wirklich geschrieben und dann immer bei mir in der Küche oder so einfach richtig abgedanzt, als wäre es irgendwie ein Club. Und deswegen, Freunde, wenn ihr Bock habt, könnt ihr jetzt sehr, sehr gerne das Tanzbein schwingen und wir verwandeln Bochum hier in so einen kleinen Dancefloor. Würde mich sehr, sehr freuen. Wie gesagt, niemand tanzt peinlicher als ich und ich werde hier oben auch tanzen, vor euch allen, deswegen müsst ihr einfach mitmachen. Also peinlicher als ich wird's nicht, deswegen keine Sorge, Freunde. Macht auf jeden Fall mit. Ich hoffe, das Song gefällt euch. Er heißt Zangin' on my Drum.